Verbündete Ausrüstungslieferung Oder da hinten. Unterwegs. Ja, schau. Kann man von innen nicht. Ja. Du, das ist doch der andere, Hey. den du gemeint hast. Nein, es ist da, aber schau, wo es gestanden ist. Werd hier getroffen. Ja, das ist gesehen, ja. Ja, Bro, ey. Die kann mir so viel Pech haben, Mann. Eine da oben, eine Oh, oben drauf. da oben sind sie immer noch, ja. Die kann mir so viel Pech haben, Mann. Wegen wo ist sie gelandet, Mann? Ich muss überholen, Mann. Oh, ich bin tot, Mann. Ich hab keine Platte nicht. Weitergehen. Er ist One-Shot. Werde hier drüben beschossen. Einer. Das Gas kommt. Ich brauch seine Platte nicht mehr. Ja. Ist das deine Tür gewesen, Nevia? Ja, meine. Komm her, helf mir. Ja, gerade wählen. Ja, ich war für den geholt, Mann. Nein. Er ist immer noch oben am Achtung, Sniper. Hospidach immer noch. Ich werde hier getroffen. Sniper. Einen da oben. Genau so. Du bist zurück. Ja, schon der gelandet ist. Ah, auf dem Luftschacht. Luftig. Ja. Ah, gehen wir die nicht pushen? Momo, schon mal schon. Die sind rechts mit der Garage. Ah, das sind seine Kollegen einfach. Ja, der hat doch gerade Ja. gelandet ist. Einfach ist einer über uns Ah. gelandet. Ach, nochmal eine gekauft. Hey, Bro, aber hey, wieso? Hey. Shit, break. Gemacht. Sind alle mitgegangen, oder? Also einer ist zu Fuß Einer ist da unterwegs. hinten, geht noch. Einer ist zu Ja. Fuß und ist ein Shipwreck gewesen. Willst du die Drohne raushauen wieder? Er ist da vorne, einen gesehen. Präzisionsluftschlag. Ja, die Face auf Cover. Wegpunkt. Ja, der Live in. Ah, vorne dran ist der Heli. Einer ist gelandet im Heli. Ja, der wurde noch gekauft Wir haben hat. Aufklärung online. Nimm jetzt Oh, auch. eine links. Einsatzgebiet. Gott, ganz links irgendwie. Trophy-System online. Ja, da ist nirgends ein Wo ist Job. die 4, Bruder? Aussteigen. Komm ja. Da, Shipwreck, klasse. Bei dir. Treibstoff wird knapp. Zurück zur Basis zum Nachtanken. Oh, ich komme, sorry. Nein, Mann! Der hat Totenschritt, der hat da muss schon 100% genau gewusst. Dein Teammitglied ist in Bro, Gulag. heute passiert nur so ein Scheiß, Mann! Erneut eingesetzt. Der auf der anderen Seite der Straße. Ja. Da habe ich eine Scheibe gehabt. Unterwegs. Ja, 15 Meter. Bro, nur wegen Spezialmunition, Mann. Der ist drinnen. Ja, 50 Meter links. ist oben. Oben. Ja. Hab ich kurz gesehen, oben. Da. Ich habe hier ein Fahrzeug. Rücke vor. Er ist reingegangen. Einen oben. Ja, hat's ein paar noch. Ah, Barry landet. Gut. Links. Ah, ich Da oben, sehe ihn nicht. da oben. Ja, er ist da. Du auch! Ja, einer ist gelandet, der geht sogar mit der Waffe. Da oben sind zwei, da oben sind zwei. Da oben sind drei, da oben sind drei. Hab ein Ziel markiert. Ja, aber ich gesehen. Einer ist da, der Nevio. Bedrohung. Ich hab gesagt, keine Stunde noch. Wieder Spezialmunition. Ich fick deine Mutter, Mann. Ich hab gesehen. Oh, Auto. Ja, es sind dort auf dem Dach. Eine down, oder? Haben wir eine Dein down? Teammitglied ist im Gulag. Nur wer Ja. überlebt, wird erneut eingesetzt. Schießt jetzt einer. Warte. Oben drauf, da. Eine ist klinisch, eine ist down und eine ist noch. Easy. Einer hat wieder Peak zu mir. Ich kann gerade auf andere Dach, danach kann ich sie weg sein. Ja. Shipwreck. Nein, man sieht von da gar nicht. Er ist zu euch über. Dein Links Teammitglied über. wird wieder Ja, eingesetzt. zu dir. Bereithalten. Komm, Was? gut. Klasse. Ist nur noch der gewesen. Weiß nicht. Von links hat noch Zeig mega mir noch viel, einen wo an. der Quad ist. Zeig Zeig mir noch einen an. an. Wo Ja. zeigt sie an, Nevio? Beim Haus. Bei dir? Ja. Nein, das ist violette Markierung, oder? Ja, also bei direkte Markierung. Meistgesuchtes Kein anderer Ziel Code, kein anderer Code. neutralisiert. Gut gemacht. Ah. Der Hurensohn hat mir Er ist da. Abgezogen. Hab ein Ziel markiert. Aber, hab noch ein bisschen Zeit. Nein. Schön. Das nein. Was? Alter, von wo? Oben, Promenade. Da ist er, Da, neben Schiff uns. weg, Schiff weg. Da. Down. Nehme neue Position ein. Wen ist dran ihn? Ist noch einer mit Pistole, glaub ich, nur. Da ist einer. Orange noch auf uns am Sniper. Ja. Und mehrere. Orange. Ja, orange Markierung. Ja. Ja, oben. dort auch. Ja, haben wir Einer ist noch Drohne. du nicht von denen. Ja, ist doch rechts gegangen, oder nicht? Ja, ist rechts gegangen. Er ist dort hinten wieder. Ihr Pisser! Bei mir es sind Leute. Ui. Check aber nicht wo. Ja, bei Kilbis hin. Kilbis. Sind überall, Bruder. Was ist denn da los? Oben ist wieder einer. Wo ist oben? Ist er? Da ist einer hier. Feind markiert. Oh mein Gott, Mann. Der war die zwei hier oben. Wie? Die Treppe. Da oben ist wieder down. Da. Ja, ich hab gesehen. Oh, Unten ist einer. Wo? Bei ihnen drin. Warte, die Violet hat er geschossen. Feindliche Drohne über uns. Der wird meine Waffen machen. Ich find's ja auch. Ja, nicht. wieder, Ja. Feindliche Drohne über uns. Shipwreck, Da ist einer bei euch oben bei mir. Wer ist down? Lasse. Kein Finisher. No, I'm not. Someone else. Someone else. Someone else. What else? Von links noch mehr Sniper. Oh, ja, vom Berg Richtung Hospice Das sind noch Gas Leute. weitet sich aus. Sicherheitszone Wir haben verlegt. keine Nein, Drohne, gell? Haben wir Ich keine? kauf grad eine, ich kauf grad eine. Wäre schon geil, Mann. Brauche Aufklärung an Was? meiner Position. Drohne Oh mein Gott, hat er wieder Ah, ist getroffen. abgesprungen, er ist abgesprungen, er ist da. Drohne über uns. Da hinten ist er. Wir sind voll am Fighten dort drinnen. Feindliche Drohne über uns. Ja, hin. Hol meine Waffen, Jungs. Shipwreck wieder? Gott, Fatami, Mann. Vorne. Rücke vor. Hinten. Nice, ja. Wo ist der oben links, Mann? Verstand ich immer noch nicht, Mann. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Weißt du, was jetzt? Basis zum Nachtanken. Ja, das ist einer. Oh, ist gesniped. Ja, aber dort, hey, wie schnell? Da ist einer hier gegangen. Nehme neue Position ein. Nein, Mann! Ich habe einen down auf der Straße. Ausgeschaltet. Ich schieß werde beschossen. Klasse, Jungs, klasse. Klasse, Alter. Da ist wie Paradies, Jungs, wenn ihr wollt. Einer ist doch noch dort irgendwo. Nehme neue Position gut. War noch einer, oder? Ja, der ist vor langer Zeit schon geflüchtet. Keiner weiß jetzt, wo der ist. Nein, der ist noch da! Oh mein Gott, mit Pistole, Bro. Bruder, wo ist der gewesen? Oh mein Gott. Bruder, da drinnen, wo 20 Leichen sind, kann ich wollen looten. Da ist deine Waffe, Bruder. Hast du eine Ja, aber ich hab doch Pistole oder hast du die Sicher, Anfangspistole? sicher. Nein, das ist nicht Ja. meine, Bro. Nicht deine? Oh ja, da oben ist einer. Nein. Feind markiert. Da. Nein, ich kann sogar noch fliegen, Da aber ist einfach meine nicht finishen. gewesen, der Hurensohn. Nee, wo bist du? Soll ich den nicht Ja, finishen? Wo ist der andere gewesen, Levi, Jude? Da oben. Neue Position. Ja, er ist gerade hier gegangen. Hier Ich hab's jetzt hier oben. Neue Position. Ich hab Predigt. Er ist aber Nein, ich hab sogar die falsche Waffe genommen. Nein, Aber der schon hat richtig, fast wo? Ja, richtig dahinter. Rücke vor. Oh mein Gott, Alter, jetzt muss ich einfach mit der Ding spielen. Oh, Mann. Oder am Boden als Waffe nach Wahl. Sieht die Zone aus? Oh, Bro, Zone Ja, aus. jetzt hab ich genommen. Er ist in Nachricht geschehen. Wenn, ey, Bro, der unnötig der Jager, oder? Wir müssen jetzt Bro, sehen. der ist seit halb Stunde bin ich da am Jagen, gell? Seitdem ich Aber der am Sniper Jagen bin. raus. Oh, jetzt wissen sie, wo da sind. Hast du ausgestiegen? Nein, Kannst nein. nicht aussteigen. Bro, aber Der kann auch nicht fahren. seitdem ich der am Jagen bin, haben wir irgendwie gegen drei Teams gekämpft. Ja. Du hast jetzt ihn am Hängen, Mann. Ausgestiegen, ausgestiegen. Verloren, aber wir haben sie gut geholt, man. Mit Verlust ein paar Mal, aber ausmachen. Aber müssen wir das, ja, mit Verlust, aber müssen sie gut. Die gehen fix da hoch, Bro. Drei Leute, drei Leute. Das Gas weitet sich aus. Was soll ich? Sicherheitszone verlegt. Einer, einer. Ausgeschaltet. Okay, noch. Nochmal einer, einer. Kontakt. Die, ich bin tot. Nein, die ist noch einer. Klasse. Ah, der Tod ist. Bitte! Aber es ist immer noch nicht der da gewesen, gell? Bruder, keine Ahnung, komm wieder. Der hat ihn vielleicht gekillt, weiß nicht. Der jagt auf. Jetzt ist echt Jagd auf Ädler, Mann. Wo ist denn der, Mann? Jetzt kommt er vielleicht über, Bruder. Bro, was? Bro, wenn Das ich ist gar kein höre, richtiger dann, ne? Spieler. Er ist Live-Fan, das ist kein richtiger Spieler. Einfach lachen. Den kann man nicht killen, der ist einfach rumrennen. Bro, aber ich habe ihn down dort oben und nachher ist er so am Rand am Hängen gewesen. Habe ich ihm nochmal einen Snipe gezogen, dort vorne ist einer. Drei Leute, drei Ziel, Leute. gleich da. Die warten nur, dass wir übergehen. Ja, wie machen wir, wenn wir noch da bleiben, oder? Wir müssen übergehen. Und versuchen. Oh. Komm mal, komm mal, komm mal. Jetzt kann man nicht mehr überall. Feind nähert sich. Ja, Bei mir gelandet. Nee, wer hast du ihn bereits parat? Ich hab Also, einen. Werde hier markier. beschossen. Da, bei dem grünen Z. Rücke vor. Kann ich machen? Kann ich rein? Ja, mach. Achtung! Verbündeter Präzisionsluftschlag im Anflug. Oder Jungs, bei mir ist einer, gell? Ja. Aber bei dir ist einer. Ja, bei mir ist einer. Erbitte Ja, bitte Aufklärung. schon deiner. Drohne erreicht Einsatzgebiet. Gut. Noch einer, gell? Es sind mehrere, nicht nur einer. Ja, dort. Letzter Einsatz wird vorbereitet. Gleich kommt der. Hallo? Der bleibt hinter einer. Neue Sicherheitszone Ich hab den Adler. markiert. Oh, einer ist bei mir, Bruder. Er hat gerade einen gekauft bei dir. Er hat gerade einen gekauft, ja. Oh, gerade vor mir ist Die er. haben ihn gerade. Da. Nehme neue Position ein. Verbündete Ausrüstungslieferung. Es ist noch mehr, aber es sind noch mehr da. Ja, da vorne ist gerade einer. Nehme neue Position ein. Feind nähert sich uns. Treibstoff wird knapp. Zurück zur Basis zum Nachtanken. Oh, und Sniper dort im Heli. Aber nicht der rechte, der linke. Bruder, da ist einer. Wenn der wird snipen. Bro, da bei mir ist noch einer. Es flüchtet irgendwie. 25 übrig. Haben wir den jetzt? Ich kann Genau, nicht, ich dort kann ist nicht. einer, nein. Nein. Da ist einer. Look, schau ihn an, schau ihn an, schau ihn an. Schau mir lauf, Bruder. Schau ihn Schild an. weg ist er, Schild weg. Da auch, Bruder. Kann noch einmal kitten. Achtung, schau den roten Punkt. Hinter mir, hinter mir. Achtung! Verbündeter Nein, wieso hast du gemacht, Präzisionsluftschlag im Anflug. Hinter mir. Jemand im Shop. Oh, einer ist nicht fertig, was ist da vor? Er kauft. Der Shop habe ich. War der im Shop, hast du es gesagt? Ja, beim Shop habe ich. Okay. Da sind jetzt noch mehr, ey, drei Leute. Nein, das ist schade. Aber dort im Heli Nein. immer noch, gell? Klasse, klasse. Hey, wieso bin ich nur noch der immer gewesen? Sport, Mann? Ja, ist noch der. Ich glaub. Oh, einer Ja, das ist jetzt sind die anderen, hinter der genau. Brücke gelandet. Hinter der Brücke. Gelandet, ja, hab ich auch gesehen. Ey, wo snipet vom Heli? Checkst Ja, du nicht? linke. Linke Heli. Wo drauf? Ich habe eine Ja. Drohne gefunden. Achtung, Achtung, bei Ich der weiß Brücke. nicht von wo, Ja, Bruder. das sind Ah, nicht. ist bei mir! Oh, der Oh Brücke. mein Gott, ey, von hinten kommt einer ist im Lastwagen rein. Alles gut, ich hab dich. Oh mein Einfach Gott, da im Lastwagen gesehen. Der habe ich vor ganz gesucht, Bro. Der Heli. Oder der Heli genommen. Die müssen jetzt voll verschwinden von Bruder, da. ich fick doch dem seine Mutter. Schau, wie noch hängt. Die von der Brücke sind am Fight, wir müssen jetzt gehen. Komm mal rechts rüber. Sind Ja, schon am ja. Landen, rechts. Ja. Ist ausgestiegen. Oder ausgestiegen. Ich habe eine Drohne, falls du Er brauchst. geht durch, er geht durch. Das Gas breitet sich aus. Ja, ich kann nicht lange da bleiben, oder? Wo? Er ist schon da Der oben. Kran. Dort ist er. Geht klar. Warte, wenn er beim anderen Leiter geht, dann. Klasse. Hannen. Klasse, Bruder. Einfach andere Leiter geht, papp, tot. Jungs, offene Zone. Aufpassen. Ich hau eine Drohne raus. Verbündete Drohne ist Oh, in der hinter euch. Luft. Oh, Radarsuche dann- wird gestartet. Nur noch 10 übrig. Ziel gleich der neue Position. Er ist im Ding drin, Bruder. Pass auf. Ja, mal rauslaufen. Nein. Nein. Werde hier beschossen. Klasse. Und dann. Ich denke nicht. Das Gas kommt. Hey, Okay. ich seh Gegner sind nicht mehr im Fall, gell? Wir nehmen mich ins Visier. Nein, Sind wir auch. einfach so gut. Einfach schon gut, sagt er mir. Ja, genau. Was ich immer ab und zu habe ich gesagt. Bei der Tankstelle hat's Leute. Bei der Tankstelle hat's Leute. Wer hat die Tür aufgemacht? Ich. Boah, wo erschrocken, Bruder. Bei der Tankstelle hat's Leute. Ja, Hast du Tankstelle? Ich glaube, die sind am der Bahn. da vorne, oder? Ja, Bro, es sind Ich nur noch glaube, zwei sie sind am Teams. Breiten. Ja, es ist Geh mal, sie. geh mal, 4 gegen 4. 4 gegen 4, es ist auf sie. Soll ich Drohne? Soll ich raushauen? Ja, Hause, Hause. Ja. Verbündete Drohnen Sind alle dort, in der Bro. Luft. Radar sucht Sind gerade einer gekauft, sind gerade einer gekauft. Ja. Das ist ganz gut. Einer ist du- oben. Nein. Das Gas breitet sich aus. Neue Shit, Jemand tot, jemand tot, jemand tot, jemand tot, K.O. jemand tot. Da oben ist Unten, schon, gell? unten, der kommt, der kommt, der Hab kommt. ein Ziel markiert. Der ist hinterm Stein. Einer. Einer ist noch links, da hinten. Neue Ja, er ist Oben. wieder Hier hier. dort oben. Oben ist einer, One-Shot. Der ist da hinten ungefähr. Koordinaten markiert. Dann noch laden. Ich hatte die linke Seite, von meiner Seite Das nicht Gas mehr. nähert sich dir. Also, Lassen, Ich bin gesniped worden, ich kann nicht Nochmal mehr einen down. Seite. Da ist einer, ja. Markiere Panzerung. Kannst du nicht. Ich mach selber. ja, mach selber, mach selber. Einer sniped, wo Tankstelle oben? Nimm die Ja, die oben ist aus Sniper. Dings weg. Prezi. Und nimm die. Ja. Dort ist noch einer. Sind zwei mindestens noch. Jemand tot, jemand tot, jemand tot, jemand Die tot. müssen kommen, ja, die müssen kommen. Nochmal einen down. Lassen. Er ist ihn am Wiederbeleben. Ich bin am wollen finishen, aber es geht nicht ganz. Aber es sind noch Aber drei, er es hat müssen nichts drei sein. Er ist links raus, links raus. Eine habe ich down. Nochmal einer links raus. Ich kann auch einen. Gut. Eine Schuss. Win. Ah nein. Ah nein. Jetzt win, Bro. Jetzt. Ich hab Glück, es ist Eis gestanden, aber ich bin schon verdammt Zimmer gewesen. Bro, ich hatte dich zehnmal down, Alter. Ich glaub dir nicht. Hast nicht geschafft, finishen. Ja, Bro, wir müssen warten, bis du rauslaufen. Ja, wir haben einfach so trainiert, sag ich. Nein, Bro, wir Training. haben nur versucht, auf diese Kills zu kommen, weißt du? Ja, aber weißt du, es ist schon gut, noch einen weghauen, weißt du, schon einen weniger. Auf jeden Fall. Zum Glück hast du den zweiten gehabt. Ich hab gar nicht gehabt. Ja, wo wir dann mit der Krone gejagt sind, haben schon erkundet. Schmeckt. Paar. Ja, schmeckt. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options, I can pass that bitch like Stockton. Just joshin', I'ma spend this holiday locked in. My body got rid of them toxins. Sports in the top 10.